Gedenken an gefallene jüdische Soldaten im Ersten Weltkrieg. Auf dem jüdischen Friedhof in Frankfurt legten Vertreter der jüdischen Gemeinde, der Bundeswehr, der Landesregierung und der Stadt Kränze nieder. 100.000 jüdische Soldaten kämpften im Ersten Weltkrieg für Deutschland. Zehntausende von ihnen starben dabei. Ihr Einsatz für Deutschland wurde vom Naziregime nicht gewürdigt. קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות החיילים היהודים שנפלו במלחמת העולם הראשונה בעבור שאנו מתפללים בעד הזכרת נשמתם לכן בעלו רחמים יסתירים בסתר כנפיו לעולמים ויצרור ויצרור החיים את נשמותיהם בגן עידן תהי מנוחתם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבם Zumal ergriffen war mein kindlich Herz vom kläglichen Geschick, das furchtbar hart, das herrliche Geschlecht der Staufer traf, vernichtend ihren kaiserlichen Stamm. So tief erfasst du, dass ich gestehe, ist nur der Schulbad noch nicht ganz entwachsen. Ein erstes Schauspiel ihrem Stuhl zu weisen. Nun kam ein Kampf, nicht mit dem deutschen Heer, nicht gegen Deutschlands stolze Macht allein, nein, gegen deutsche Volke deutscher Art, bewusst und großer, teuflisch eingeleitet. Ein Kampf, nicht wetterlich mit blanker Waffe, durch Hungers, Raus und Mut verderben sollte. Ein Kampf, nicht wetterlich mit blanker Waffe, nein, mit dem tückischen Gifte der Verleumdung, gemeiner Lüge, ruflosen Verrat. Kurz, jeder Niederträchtigkeit der Schwester, vernichten wollte er, was in langer Kriegserscheinung das neu entstandene deutsche Volk geschaffen. Die hohe Blüte unserer Wissenschaft, die Schöpfungen begeisterter, voller Kunst, die Segnungen verfeinerter Kultur, das herzlich stolze Schaffen deutscher Geister, den Vorlauf deutscher Dichtung und die Blüte, des Wohlstands, den ein fleißig Volk geschaffen, die Segnungen, den Fleiß im brüderlichen Verein mit hoher Geisteskraft geschaffen.